Ja, hallo und herzlich willkommen. Ich bin der Vega von Green Games und da haben wir noch den Head von Captain Head. Wir machen Ich das. Bin einfach der Captain Du Head. Bist einfach der Head von Captain. Es klingt eigentlich wirklich behindert. Das ist so blöd. Whatever. Und da ist der Ja, und übrigens, Didi von der DDCH. Didi ist auch noch da, ehemaliger Green Games Mitglied. Wir machen hier ein kleines Ankündigungsvideo. Wir haben ja bei Green Games mit dem Head und anderen zusammen in den vergangenen Jahren, Didi und Head zusammen in den vergangenen Jahren schon immer so einen Weihnachtsstream gemacht und möchten das eigentlich das Jahr wieder wiederholen. Aber das Jahr ist es ein bisschen anders. Und zwar haben wir angefragt, da wir ja mittlerweile Mitglieder von Plevetia sind, haben wir angefragt, ob das möglich ist, das gerade so ein bisschen zu verbinden, dass wir eigentlich von Plevetia aus etwas machen können. Und ja, und das läuft jetzt eigentlich, das geht in Ordnung. Und da wir das jetzt auf Plevetia machen, haben wir gedacht, nicht nur das Gleiche wie letztes Mal genau gleich wiederholen, sondern wir machen es ein bisschen anders. Ich meine, der Head und der Rocca, die haben durchs Jahr durch eigentlich immer schon ein bisschen solche Charity-Events gemacht, so ein bisschen Geld gesammelt. Kannst du mal ein bisschen erzählen? Ja. Ja, wir haben Charity-Events gemacht und Geld gesammelt. Ja, whatever. Wir haben amigs einfach so Organisation ausgewählt, wo wir haben gedacht, dass wir unterstützen, und dann haben wir Ding so als Ziel gesetzt, dass wir 100 Stutz innerhalb von einem Monat könnten irgendwie zusammen bekommen. Und eben der Rocca und ich glaube auch, haben sogar eben für Covive, Covive, oder was auch ja. immer, ja, wo wir jetzt auch das Jahr werden unterstützen, jetzt in diesem Weihnachtsstream. Ja. Also die Idee ist eigentlich, dass wir eben, wie gesagt, die Stiftung Covive wollen unterstützen. Also alle Zuschauer sind herzlich dazu eingeladen, eigentlich uns zu helfen, einen gewissen Spendenbetrag zusammenzubringen. Also das werden wir noch genau festlegen, wie viel und so. Aber grundsätzlich haben wir einfach gedacht, statt einfach nur Giveaway von Games und die Leute das können ein bisschen mitspielen und zocken, machen wir noch ein bisschen etwas Positives, etwas Gutes hin. Und Covive ist eine Stiftung, die Kinder und Jugendliche eigentlich aus schwierigen sozialen Verhältnissen eigentlich unterstützt. Vor allem so Förderung mit Schulen und eigentlich ein bisschen Integration und Sozialleistungen und so. Und wir finden das eigentlich noch eine coole Sache und es ist nicht so eine internationale riesige Organisation, wo man zum Teil dann nicht weiss, wohin das Geld geht. Und so haben wir dann irgendwo das Gefühl gehabt, das kommt jetzt eigentlich gar nicht so schlecht. Also Ja, vor allem das ist uns wichtig gewesen, halt, dass es erstens in der Schweiz ist und zweitens, dass es halt nicht so eine Riesenorganisation ist, eben, wo so ein bisschen intransparent ist, halt, wo das Geld dann nachher fließt. Genau. Und damit es dann trotzdem für euch etwas gibt, also die Idee ist eigentlich, alle, die spenden während dem Stream, wir haben jetzt mal gesagt, so ab 5 Franken, die kommen von uns etwas gratis über, so eine Art kleines Giveaway. Wir haben während dem Jahr durch immer wieder ein bisschen Games gesammelt via Steam und anderswo. Und die Idee ist also, wenn ihr etwas spendet, dann könnt ihr etwas zurück über, also ein bisschen ähnlich wie das Humble Bundle das macht, nur halt gesponsert von uns. Aber genau. Und die Idee ist halt eben, wir haben natürlich eine begrenzte Anzahl Games, irgendwann hat es dann halt keine mehr, dann ist es einfach, es hat, solange es hat. Aber alle, die mitmachen zusätzlich, haben noch die Möglichkeit, dass man am Schluss eine Chance hat auf einen Hauptgewinn. Wo wir jetzt natürlich noch nicht rausgeben, dass das nur eine Überraschung wird. Auf jeden Fall kommen alle vorbei. Genau, Hey, der Rocco ist auch da. Yeah! Hey. So, Sehr schön. Job ist erledigt. Macht's gut. Okay, ciao, ciao. Kurz geile Sache. Okay, das ist jetzt. Ja, gang jetzt weg. Ja, gell? Jetzt hast du uns einfach im Video unterbrochen. Scheiße. Geht gar nicht. Zum Programm, also es wird wieder so ganz ähnlich sein, dass wir verschiedenste Spiele miteinander spielen. Das Programm können wir noch ganz genau festlegen, das ist jetzt noch nicht hundertprozentig fix. Aber grundsätzlich soll es so sein, dass wir irgendwelche Spiele spielen und dann nicht einfach nur stupide das Spiel durchspielen, sondern mit irgendwelchen Challenges verbindet. Oder ich meine, wenn die Zuschauer irgendwie das Gefühl haben, wenn ihr das Gefühl habt, man kann das irgendwie ein bisschen spannender oder lustiger machen oder man sollte über ein bestimmtes Thema reden oder so, können wir das natürlich gerne entgegennehmen und das entsprechend anpassen. Es wird wahrscheinlich auch ein paar Games geben, wo wir euch können involvieren können. Das schauen wir mal noch genau. Dass vielleicht irgendwie, ich sage jetzt mal, irgendwie ein Golf hat oder so, was vielleicht durchaus möglich ist, dass der eine oder andere vielleicht noch mitmachen kann. Aber das sehen wir dann. Und der letzte Punkt, merci Didi. Und der letzte Punkt, den wir nicht dürfen vergessen, also da wir auch noch auf Plevetia streamen, haben wir auch, wenn wir eine Gelegenheit nutzen und Plevezianer, die Ja halt Plevezianer, Plevezia-Member einfach noch zu beteiligen, dass die auch können vorbeikommen. Wir haben bereits schon ein paar Zusagen bekommen. Ein paar sind noch offen, die einen wissen halt nicht genau, was über die Festtage und so, wenn sie weg sind und so weiter. Und ja, also wir werden dann nicht nur unsere vier Gesichter oder Stimmen wird man hören, sondern auch ein paar altbekannte Gesichter von der Plevetia Members und so. So wie es aussieht, ist der Knut wahrscheinlich dabei. Von der Noobs ist es noch ein bisschen offen, aber ja, das sehen Nein, wir nein, der dann. Biggie kommt schon. Der Biggie kommt schon. Er hat jetzt mal halbwegs zugesagt, aber das kann man dann auch noch genau festlegen. Ja, auch etwas ganz Wichtiges, was wir vergessen haben. Termin. Ab 26. machen wir das Ganze. Ja, Wir haben jetzt die ganze sagen. Geredet und nicht einmal Das Datum wäre noch gesagt. wichtig zu sagen. 26. Wir haben auf Dezember, dich gewartet. 26. Nein. Dezember 2017, ab dem 4 Uhr am Nachmittag fangen wir an. Also nicht im November, hä? Mhm. Dezember. Das ist noch Nicht im wichtig. November. Ja, das ist noch wichtig. Ja, das wäre eigentlich so ein bisschen alles. Wenn ihr irgendwie das Gefühl habt, oh, ich will unbedingt ein bestimmtes Spiel sehen oder so, könnt ihr natürlich auch Vorschläge machen. Da sind wir gerne bereit, das eventuell ins Programm aufzunehmen. Und sonst wäre es das eigentlich. Habt ihr noch etwas zu sagen? Ja, was Also ist das, die was wir am Moral Anfang von der gesagt Geschichte? haben, bin ich auch der Meinung. Ja, gell, voll. Alles, 100%. Ja. Und Nein, mehr zu sagen gibt es jetzt zwar nicht. Also vielleicht Open End, wir wissen nicht, wie lange der Stream geht. Genau, das, Es könnte vielleicht auch später werden. Genau, das tun wir dann vorzuschauen. Halt so lange, wie es uns Spaß macht. So lange, wie es euch Spaß macht. Und dann passt das eigentlich. Die, die ja letztes Jahr und vorletztes Jahr dabei waren, wissen ja ungefähr, wie es etwa ist. Das wegen Games und so haben sie gesagt. Und wegen Money Rich sammeln und so. Genau. Ja, Alles ja, das. haben wir Ja, alles. dann ist am 26. Dann ist alles gesagt. Genau. Also, Yes, sir. dann bleibt uns nur noch zu sagen, kommt doch vorbei, würde uns freuen. Also Dienstag, 26. Ist noch Viertig, also gibt keine Ausrede von wegen, ich kann nicht frei und muss arbeiten und so, geht gar nicht. Aber Vom Plevetia Twitch Channel. Wir machen das auf dem Plevetia Twitch, genau. Das haben wir gesagt. Genau. Ja, das war alles. Und sonst eben alle Infos haben ihr sonst auch in der Beschreibung. Gut, dann merci und einen schönen zusammen. Ciao zusammen. Ciao. Na schön. Bye bye. Doch noch.